Berlin ist unsere Stadt. Wir gehören zu Berlin. Wir sind Musikerinnen und Musiker des Rundfunksinfoniorkestas Berlin. Diese Stadt ist unglaublich bunt und vielfältig. Und diese Vielfältigkeit wird auch von den Menschen bestimmt. Wir arbeiten in dieser Stadt. Wir geben der Stadt unsere Musik. Die Stadt gibt uns ihre Wärme, ihre Offenheit, ihre Vielfältigkeit, ihre Buntheit. Musik kann überall ihren Platz finden. Und Berlin hat wunderbare Orte, wo man Musik hören kann, wo man der Musik lauschen kann. Nicht nur in einem Konzertsaal. Unsere nächste Saison bietet eine Reichtum an verschiedenen Themen und Schwerpunkten. Entdecken Sie gemeinsam mit uns die nächste Saison des Rundfunksinfoniorkestas Berlin. Wir machen die Musik für Sie. Wir sind das Orchester in der Stadt Berlin. Musik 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 Musik